Wenn du das Problem hast, dass du in regelmäßigen Abständen immer mal ein Knallen in deinem Gerät hörst, ist meistens das Klappenthermostat defekt. Dieses Klappenthermostat öffnet dann im Prinzip und kann schließen. Also wenn oben gekühlt werden muss, öffnet es. Und wenn unten gekühlt werden muss, dann schließt dieses Klappenthermostat wieder. Und dieses Klappenthermostat hat öfter mal dieses Problem, das wird über kleine Zahngrenze angetrieben. Und wenn diese Zahngrenze nicht mehr in Ordnung sind, kann es zum einen sein, beim Öffnen oder beim Schließen, dass die Zahngrenze mal überspringt. Es kann aber auch einfach sein, wenn diese Zahngrenze nicht mehr in Ordnung sind, dass die letzten Zentimeter dann einfach diese Klappe zufällt und dadurch ein Knallgeräusch auftritt.